Trauriger Tag im Winter von Franziska Stöcklin Der Himmel hängt bleich über der kalten Erde, Frierende irren wir durch entlaubte Alleen. Am Ufer füttern wir die weißen Möwen, Hungrige Tiere mit weichem Brot. Im Armenhaus verwelken die Freudenmädchen, Verfallen Gesichter im Mitternachtsweinen. Auf den Sternen betet man für uns Tote.